Mein Name ist Jochen Groß. Ich bin der Gründer und Landwirt, Bauer, Gärtner vom Gemüsehof Stadtland Gemüse. Und ich baue auf 1,2 Hektar Feingemüse an. In einem Folientunnel baue ich Tomaten an, Paprika, Aubergine. Und habe eine 200 Hektar Streuobstweide, wo Leineschafe weiden und die Landschaftspflege übernehmen und wir aus den Apfelernten Apfelsaft machen. Auf den restlichen 10 Hektar baue ich gerade Ackerfutter an, Kleegras und vertreibe die gerade als Silage an momentan Betriebe, die unter einer starken Trockenheit leiden. Erfolg weiß ich jetzt nicht, wie man ihn tatsächlich misst, ob monetär oder ob es einem selbst gut geht. Da es mir gut geht und meinen Schafen gut geht, würde ich sagen, ist das jetzt schon Ja. Erfolg. Das muss jetzt nicht riesengroß werden, aber wenn ich in 5 Jahren noch da bin mit dem Betrieb und Mitarbeiter bezahlen kann, Rücklagen, Maschinen kaufen kann, Rücklagen bilden kann und es weiter so läuft wie jetzt, dann ist das für mich ein Erfolg. Und ich glaube einfach die Idee und der Enthusiasmus, mit dem man so ein Projekt beginnt, ist total wichtig. Freunde, Familie, mit denen man sich austauschen kann, ist total wichtig. Einfach Unterstützer zu haben, Netzwerk zu haben. Wenn man es irgendwo auf dem Land macht, dann der Laden eher nicht die erste Option. Aber hier in dem Ballungsgebiet Köln ist es natürlich einfacher zu realisieren, Ja. einen Laden aufzumachen, weil einfach der Bedarf an Bioprodukten, die regional produziert sind, dazu noch biologisch, ist einfach da und kann jetzt von so vielen Betrieben einfach nicht bedient werden und da ist auch noch viel mehr Platz für noch mehr Betriebe. Ich habe jetzt die Ausbildung nicht mit 18 angefangen und mit 20 beendet, sondern ich habe ja schon ein paar Sachen vorher gemacht. Von daher ist das auch einfach ein bisschen Erfahrung. Aber wie gesagt auch viel Neugier und Ausprobieren und Fehler als Chance und nicht als Handicap sehen. Und was Landwirtschaft angeht, ist das halt ein ständiges Lernen. Also da habe ich meine Ausbildung an vielen Dingen gekratzt, die jetzt quasi auch intensiviert werden. Und es ist nochmal was anderes, ob man darüber was liest oder dann das erste Mal das alles selbst anbaut und seine Erfahrungen ja auch mit dem Boden hier, mit dem Klima macht. Klein anfangen, organisch wachsender Betrieb, der einfach vielleicht dann nicht zu kopflastig wird und dann überkippt, wenn man zu viel auf einmal will. Also das will man eigentlich immer, zu viel, alles auf einmal. Nur da muss man sich immer wieder erden, dass man sagt, okay, klein anfangen, langsam wachsen, aber dafür halt gesund wachsen. Ja. Und nicht von 0 auf 100, Gott weiß was investieren und dann am Ende dazustehen und dann funktioniert es vielleicht doch nicht. Es kann ja immer passieren, dass Ja. irgendwas dazwischen kommt. Aber dann hat man zumindest nicht, dann hat man nochmal vielleicht auch Spiel für einen zweiten Anlauf. Ja, auf jeden Fall. Ja. Also ohne vorher das mal irgendwo kennenzulernen, Ja. sollte man sich das selbst auch einfach nicht antun. Es kann schon sein, dass man, wenn man jetzt, sage ich mal, mit einer ganz kleinen Fläche Gemüse anbaut, das kann vielleicht auch erstmal Learning by Doing sein. Aber wenn man dann doch einen richtigen Betrieb mit Tieren und Gemüse und Ackerbau und was alles dazugehört, dann glaube ich schon, dass es gut ist, wenn man irgendwie auch eine Ahnung von der Landwirtschaft vorher hat. Ja. Und es ist immer interessant, wie das andere Betriebe machen. Man muss das Rad ja nicht neu erfinden.
man kann sich von jedem Betrieb das Beste raussuchen. Also von daher ist die Ausbildung, die ich gemacht habe, sehr zu empfehlen. Freie Ausbildung NRW, Hessen von Demeter. Und ja, jeder Betrieb ist ein eigener Organismus, den man da kennenlernt, und das ist einfach auch spannend zu sehen und um dann selbst einen ja, zu gründen und dann auch so wachsen zu sehen und wachsen zu lassen.